Ich bin das lebendige Brot, das vom Himmel gekommen ist. Wer dieses Brot isst, wird in Ewigkeit leben. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit sprach Jesus zu der Menge: Ich bin das lebendige Brot, das vom Himmel herabgekommen ist. Wer von diesem Brot isst, wird in Ewigkeit leben. Das Brot, das ich geben werde, ist mein Fleisch. Ich gebe es hin für das Leben der Welt. Da stritten sich die Juden und sagten: Wie kann er uns sein Fleisch zu essen geben? Jesus sagte zu ihnen: Amen, Amen, das sage ich euch. Wenn ihr das Fleisch des Menschensohnes nicht esst und sein Blut nicht trinkt, habt ihr das Leben nicht in euch. Wer mein Fleisch isst und mein Blut trinkt, hat das ewige Leben. Und ich werde ihn auferwecken am letzten Tag. Denn mein Fleisch ist wirklich eine Speise und mein Blut ist wirklich ein Trank. Wer mein Fleisch isst und mein Blut trinkt, der bleibt in mir und ich bleibe in ihm. Wie mich der lebendige Vater gesandt hat und wie ich durch den Vater lebe, so wird jeder, der mich isst, durch mich leben. Dies ist das Brot, das vom Himmel herabgekommen ist. Mit ihm ist es nicht wie mit dem Brot, das die Väter gegessen haben. Sie sind gestorben. Wer aber dieses Brot isst, wird leben in Ewigkeit. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, des Menschen Seele ist auf der Suche nach dem Himmelreich. Und oft versucht der Mensch hier auf Erden das Himmelreich zu finden. Im Wohlstand, in der Harmonie der Partnerschaft oder der Familie, in der Karriere, in der Selbstbestätigung, dass man selbst sozusagen sich überall durchsetzt, seine Pläne verwirklicht, selbst im Mittelpunkt steht, im Perfektionismus. Und es gibt noch tausende andere Variationen. All diese Dinge haben gemeinsam, dass sie den Menschen zum Sklaven machen. Die Welt ist voll von Sklaven, ihrer Suche nach dem Himmelreich hier auf Erden. Und dann suchen sie das Himmelreich in einer vergeistigten Form. Die Esoterik ist heute in aller Munde. Spirituelle Führer, Bücher werden en masse gekauft. Aber es ist nicht das Himmelreich hier auf Erden konkret, sondern eine vergeistigte Form. Und die macht den Menschen auch nicht wirklich heil, denn es ist nie so richtig konkret. Der Mensch zieht sich zurück in seinen Egoismus, in seine Individualität und verkümmert eigentlich zusehends und wird immer sonderlicher und schwerer zugänglich für seine Mitmenschen.
die Menschheit geht in ihrer Gottlosigkeit zugrunde. Jesus sagt, ich bin das Brot des Lebens. Wer dieses Brot isst, wird leben in Ewigkeit. Wer dieses Brot isst, wird das ewige Leben finden, schon hier auf Erden. Und darum geht es in der heiligen Eucharistie. Vielen fehlt dieser Horizont, das bin ich mir schon bewusst. Aber für uns, die wir die Heilige Messe besuchen, sollte dies doch bewusst sein. Wie schon am Anfang der Heiligen Messe gesagt, die Eingangstür zu diesem Geheimnis ist die Ehrfurcht. Und wenn wir wirklich in dieser angemessenen Ehrfurcht verharren würden, dann würden wir eigentlich tot umfallen. Weil wer das Angesicht Gottes sieht, der stirbt, steht im Alten Testament. Wir müssten alle nur mehr anbetend zu Boden liegen und den Herrn anbeten. So groß und so heilig das Geheimnis seiner Gegenwart. Aber was entdecken wir in diesem Geheimnis? Es ist die Liebe Gottes, des Vaters, des Sohnes, des Heiligen Geistes. Der Vater sendet den Sohn in Liebe, in einer abgrundtiefen Liebe. Er gibt sein Bestes, sein Liebstes für uns. Der Sohn lässt sich senden, er nimmt Fleisch an. Das ist einmal das erste Element der heiligen Eucharistie. Gott kommt zu uns in seinem Leib, leibhaftig, als Mensch. Ist uns dieses Geheimnis willkommen? Sind wir dafür dankbar? Oder sagen wir, ja, das weiß ich schon seit der Volksschule, wo ich es im Religionsunterricht gelernt habe, aber eigentlich ist mir ja wurscht. Jesus schenkt sich uns. Sehen wir seine Liebe, wenn er auf seine göttliche Herrlichkeit verzichtet, menschliche Natur annimmt, an allem leidet, woran ein Mensch leiden kann. Der Weg Gottes zu uns, gegenwärtig im allerheiligsten Altarsakrament, die Wandlung, das Gebet um den Heiligen Geist, ähnlich zur Menschwerdung. Gott wird leibhaft gegenwärtig im Brot durch den Heiligen Geist, wie in Maria. Jesus vollendet seine Hingabe im Kreuzesopfer. Wenn wir darauf schauen, das ist mein Leib, der für euch hingegeben ist, mein Blut, das für euch vergossen ist. Seine ganze Hingabe. Sehen wir das Kreuz vor uns über den Altar, wie Jesus blutend von Schmerzen erfüllt am Kreuz stirbt, wenn er diese Worte sagt. Ist es für uns gegenwärtig? Welch eine Missachtung des heiligen Messopfers, wenn wir die Worte hören und wir abgestumpft sind. Jesus nimmt alle Distanz zwischen Mensch und Gott aufgrund der Sünde in sich auf, überwindet sie in seinem Sterben. Er bezahlt unsere Schuld Gott gegenüber, repariert alle Folgen von Sünde und Schuld in unserem menschlichen Dasein und er schenkt uns die Fülle des Lebens schon hier auf Erden, im Leben der Gnade, auch in den Sakramenten,
vor allem. Dann der dritte Punkt, worum geht es bei all dem? Dass wir wieder in die volle Gemeinschaft mit dem Vater zurückkehren. So wie Jesus es uns vorgelebt hat. Dieses mein Leib für euch hingegeben, mein Blut für euch vergossen, ist unser Lebensprogramm des Christen. Wir halten die Hände auf oder empfangen ihn und sagen Amen, der Leib Christi. Wir nehmen es in uns auf, dieses Geheimnis Jesu Christi. Es gibt kein anderes Geheimnis Jesu Christi als das am Kreuz stattfindet. Und so geben wir uns hin aus Liebe zum Vater. Unser ganzer Lebensweg im Geheimnis der Heiligen Kommunion hat seinen tiefsten Sinn und seine tiefste Erfüllung in unserer Hingabe zum Vater. In Christus, in ihm und durch ihn und mit ihm ist dir Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Amen. So beten wir. Wenn ich mich frage, ich habe keine Aufgabe mehr in dieser Welt, ich sehe keinen Sinn in meinem Leben, wozu bin ich dann da? Diese Frage stellen sie oft schon Jugendliche. Hier ist die Antwort. Es ist nur lebendig, wenn du Jesus liebst. Das ist klar. Und genau hier fehlt es. Der Zugang zur Liebe ist die fehlende Ehrfurcht. Weil wir gar nicht begreifen, was das alles beinhaltet. Im Vergleich, stellt euch vor, wirklich ein exquisiter guter Wein. Den musst du in einem guten Weinglas trinken. Ein roter, der gehört gelüftet vorher. Dann wird man diese Qualität auch herausschmecken. Wenn jetzt Imbissladen mit dem Bockendeckelbecher denselben Wein verkostet und die Leute würden ihn hinunterschütten zur Jausen, dann wird das alles nie zur Geltung kommen. Und so geht es viel. Unser Verkosten und dadurch inneres Teilnehmen am Heilsgeheimnis des Herrn ist immer zum Dienst an der Welt. Unser Mitleben der Eucharistie wird zum Segen für die Welt, in der wir leben. Deshalb gehen wir dann auch hinaus mit der Monstranz, weil wir wollen, dass unser Glaube Frucht bringt. Wenn er Qualität hat, wird er es auch, um zum Segen zu werden für unsere Heimat. Das ist das Programm für Fronleichnam. Wenn wir es innerlich mitvollziehen, wird es Frucht bringen. Bitten wir die Gottesmutter um den rechten Glauben, damit unser Glaube genauso, oder nicht genauso, aber ähnlich wie ihrer wird. Amen. Vergelt's Gott.